Ah, da ist es ja. Zum Quietscheentchen. Keine Angst, ein wunderbarer Laden. Perfekt für dich. Wir wollen ja nicht, dass du Angst kriegst und das ganze Unternehmen abbrichst, nicht? Naja, ich mag Entchen. Yay! Garçon, Ihren besten Tisch bitte. Riechst du das? Den Geruch musst du dir ordentlich reinziehen. Lass ihn richtig einwirken. Wonach riecht das? Für mich ist das nämlich ein bisschen Männerduft und ein bisschen richtig mieser Männerduft. Keine Ahnung wieso, aber insgesamt riecht es wie die Farbe braun. Was denkst du? Das ist ganz schön viel Haar. Sie lässt den Pony wachsen. Ist das Blut an deinem Schnurrbart? Goldi, sieh dir das an! Sieh dir das Blut an seinem Schnurrbart an. Donnerwetter, ist das viel Blut. Hey, geht's dir nicht gut, Blondie? Vielleicht sollten wir dich besser nach Hause bringen. Schluss für heute. Machen wir uns vom Acker. Das hier ist ein 5-Sterne-Restaurant. Und wenn dir das schon Angst einjagt, dann solltest du vielleicht lieber zurück in deinen Tod. Ist das du?